Ich, der Unterzeichnende Martin Hilda, gebe im Folgesitz meine Urteilsfähigkeit nachfolgend und meinen letzten Willen bekannt. Eine Wohnung vermache ich Stefan Bertsch, ebenso mein gesamtes Vermögen. Hilda, ist an Ihren verdammten Eizwielen kapiert! Martin ist an Krebs gestorben. Und noch was, erspar mir bitte das Tundengeschwätz, ja? Martin heißt Martin und nicht Hilda, okay? Hört auf! Ich habe keinen Lust, Hilda nachher vom Boden aufzusaugen. Martin kommt nicht zurück. Wo ist die Urne? Wo ist das Geld? Shit, Hilda. Seit du bist, bin ich ganz allein. Das macht alles keinen Sinn mehr. Es ist Hildes Reise. Diese Fahrt ist spätestens an der Grenze zu Ende. Überlassen wir es Hilda. Zeit,hilda nachher. Auch ins Angeblich. the rest in peace. Ich bin rejoice.